So, herzlich willkommen zu City Skylines Episode 2. Wir sind in Corona Town auf der Corona Island. Ziel von der heutigen Episode wird sein, die Insel hier zu füllen, so gut wie es geht. Es wird wahrscheinlich nicht ganz voll sein. Dann das Zweite, wir müssen sicher irgendwo eine Industrie aufbauen. Ob das hier auf der Insel sein wird, weiß ich noch nicht. Haben wir eigentlich in der letzten Episode gesagt, ich würde es gerne hier machen. Da hinten irgendwo, ein bisschen ab von der Stadt und dass die Menschen mit dem Zug hier ankommen. Was sicher auch noch wird passieren in dieser Episode, ist wahrscheinlich, dass ich die zwei Autobahnen wird verbinden. Ich würde fürs erste Mal hier die Verbindung machen, einfach wo sie schon am nächsten sind. Ich glaube, das ist einfach am einfachsten. Und wir werden es dann später sehen, ob das eine gescheite oder nicht so eine gescheite Entscheidung ist. Vielleicht werden wir dann den Anschluss gleich noch bauen irgendwann. Fürs Erste bin ich aber happy, wenn wir hier einfach die so auslaufen lassen. Gut, genau. Also, wir brauchen für den Industriebezirk da hinten brauchen wir sicher eine Autobahn Ein- und Ausfahrt. Und zwar, weil einfach Industrie sehr, sehr verkehrsintensiv ist. Und würden wir es jetzt hier mit Strassen anschließen, würden alle Autos versuchen über diese Autobahn hier rein und dann hier hinten oder hier hinten, je nachdem, wo dann die Verbindung ist, und dann von hier aus hier rein. Das wollen wir natürlich nicht. Darum, ich glaube, wir schalten gerade am Anfang in eine Timelapse, wo ich das verbinden sicher mal. Und dann wahrscheinlich hier auch schon mal eine Autobahnausfahrt anbringen. So, ich glaube, damit war alles gesagt und wir schalten in eine Timelapse. Viel Spaß! So, ich glaube, wir stoppen die Timelapse an dieser Stelle. Ich habe hier eine Autobahnausfahrt gemacht für den zukünftigen Industriedistrikt. Ich habe hier die Autobahnen verbunden mit einer Brücke hier rüber. Das heisst, die Leute haben jetzt zwei Möglichkeiten, um hier hinzugehen. Und zwar entweder gehen sie hier auf den Zug, also für die Leute wird jetzt gerade der Bahnhof am nächsten sein. Sie gehen hier auf den Zug und fahren hier rauf und gehen hier arbeiten, was definitiv der schnellere Weg ist. Oder sie nehmen das Auto und fahren alles drum und fahren dann hier hin. Und das ist auch ein bisschen das, was ich machen will. Mit den Zügen kürzere Weg und schnellere Weg als mit dem Auto, sodass die Leute ermutigt werden, mit dem Zug zu gehen.
was jetzt noch fehlt, aber ich glaube, das ist für den Anfang okay, weil am Anfang noch nicht so großes Verkehrsaufkommen wird sein, respektive Fahrenaufkommen. Wir lassen es jetzt hier noch mit dem Frachtbahnhof, aber das wird dann sicher bald kommen. Als nächstes wird es jetzt darum gehen, hier mal einfach das Muster-Grid zu machen, auch hier. Also in der letzten Episode gesagt, ich bin eigentlich nicht so Fan von Grids. Wo ich sicher aber Fan bin von Grids ist im Industriedistrict, und zwar einfach, weil das so vieles vereinfacht. Gerade wenn du ein massives Verkehrsaufkommen hast. So wie wir schon sehen, wir sind hier im Dummy District. Ich habe auch ein bisschen bewusster so genannt, weil City Skylines hat einen Game Mechanism, der macht, dass eigentlich nur unausgebildete Leute oder wenig ausgebildete Leute können in der Industrie arbeiten können. Das ist am Anfang eine relativ große Prozentzahl. Wenn man Sandbox spielt und dann mal eine Zeit im Spiel drin ist, wird das immer wie weniger und die Industrie wird eigentlich immer wie weniger wichtig. Das ist ein bisschen schade, weil man verliert dann quasi die Motivation zur Industrie am Laufen zu bringen, aber eigentlich ist das einer der interessantesten Aspekte von dem Game, dass man die Industrie am Laufen haltet, weil wenn die Industrie zusammenbricht, dann muss man immer wieder mehr Waren von außerhalb holen und das führt dann einfach dazu, dass man extrem viel Waren importieren muss, was natürlich zu hohem Verkehrsaufkommen führt und zu verhindern ist eigentlich. Darum weiss ich gar noch nicht so richtig, wie wir jetzt mit dem umgehen. Aber ich fange jetzt sicher mal einfach einen kleinen Industriedistrikt an und ich erzähle euch das, während ich dann noch ein bisschen die Grenzen schön mache. Und dann schauen wir, ob die Leute mit dem Zug hier rübergehen. Auch hier für den Anfang. Wir überlegen uns nicht viel. Wir machen einfach mal hier bumm. So. Und ich glaube, wir machen es jetzt hier gleich mal wie eine und fangen einfach mal ein bisschen an von Zone. Muss man da natürlich nicht vergessen, ist hier noch die Straße ein bisschen schöner machen. Und dann können wir, glaube ich, eigentlich anfangen. So, was ich jetzt noch gesehen habe, das Gelände hier ist relativ hügelig, was unsere Effizienz könnte ein bisschen vermindern. Und ich will es nicht zu fest glätten, aber ich will es zumindest ein bisschen glätten. Das kann man mit dieser Brush hier machen. So. Einfach so ein bisschen das Gelände ein bisschen regelmäßiger machen, dass es nicht ganz so komisch aussieht. Hier habt ihr auch vielleicht gesehen, habe ich ein bisschen eine sunken Autobahn. Das hat den Vorteil, dass eben man kann halt einfach über die Autobahn Sachen lenken. So, und das ist jetzt noch nicht so, wenn ich mir das wünsche. So, ihr seht auch hier, ich habe viel mit Move It wieder geschafft und das funktioniert ziemlich gut. Das ist einer der satisfyingsten Momente in diesem Game ist, wenn man die fliegenden Autos sieht, wie sie wieder am Boden kommen. Das machen wir jetzt gerade. Hey! Und schon läuft der Verkehr weiter. So, und hier werden wir noch nicht viel Verkehr aufkommen haben. Das wird sich dann automatisch generieren. Gut. Jetzt, ich glaube, wir fangen jetzt einfach mal hier an und machen einfach mal so und einfach mal so. Das kann man dann sicher noch optimieren. Gut, jetzt haben wir hier so ein Dreieck. Ich glaube, das Dreieck füllen wir einfach mal und schauen, wo es uns hinbringt. Für die Industrie bin ich eher Fan von ein bisschen grösseren Strassen, wie zum Beispiel denen hier. Einfach weil sie mehr zu Vermögen, also mehr, wie sagt man, mehr Verkehrsaufkommen können aufnehmen. Dann natürlich maximale Ausnutzung, weil wir sind ja schliesslich kein Verschwender. So, mal das für einen Anfang. Und jetzt zonen wir das einfach mal, nicht ganz so plump. Auch wieder hier möglichst viel von der grossen Strasse eigentlich weglassen. Was hier uns jetzt aber noch fehlt, ist Strom und Wasser. Das können wir auch noch schnell machen. So, das sieht jetzt nicht so schön aus, aber irgendwie doch trotzdem verwandt. Oh, Name Turm, dann wir die ein bisschen auf die Seite. Dann sieht es aus, als hätten wir auf dich aufgepasst. So, gut, Strom war das. Jetzt noch Wasser. Gut, das wäre auch gemacht. Jetzt lassen wir das Spiel mal laufen und schauen, wie sich es hier entwickelt. Ob hier schon Verkehr reinkommt und ob hier schon Passengers das gebraucht haben. Das sieht nicht so aus. Was ich noch will machen ist, wir müssen, also der kommt sicher weg, den will ich nämlich anders machen. Und zwar kommt der gerade hier in den Industriebezirk, weil da ist es egal, wenn wir Lärm und Dreck machen. Und ich baue auch gerade einen zweiten, weil das ist etwas, was man, und den dritten sogar, wo man viel braucht. Und jetzt, wenn die Autos so weit fahren müssen, ist es wichtig, dass man ein bisschen Backup hat. So, irgendwie scheint es gar keine Demand zu geben für das. Vielleicht liegt das daran, dass ich zu viel Shopping hier aufgemacht habe. Und jetzt all die Leute versuchen, hier eine Stelle zu finden. So, jetzt könnte man natürlich auch zum diesem Problem hier aus dem Weg gehen, dass die von hier ganze Weg hier über die Autobahn machen. Oh, da brauchen schon. Hoi, da brauchen schon viele Leute den Weg hier über. Das sieht man gern.
Strassen gebraucht werden, die gebaut worden sind. Also die Leute schreien immer noch nach mehr Wohnungen. Ich glaube aber, das wird sich bald ein bisschen regulieren. Wir werden ihnen das aber nicht vorenthalten. Und darum bauen wir mal das hier aus. Will ich das so? Ich will das so, glaube ich. Ja. Da wird unser Angleichstool. Die Steine werden dann hier leider wegkommen müssen, weil das passt nicht wirklich da an, vor allem wenn dann hier unsere stehen. Und tschüss. So, ich glaube, hier können wir sogar jetzt eine Verbindung wagen. Noch nicht so bei hier, will ich glaube eher so machen. Und dann vielleicht eine so, dann vielleicht eine so. Das ist sicher das effizienteste, aber es funktioniert. So, und dann machen wir hier auch einfach nochmal High Density. So, so. Und hier auch. Zack. So, was schreien die? Dead person is waiting for transport. Genau, das braucht man auch immer. Und zwar mache ich das gerne mit Krematorien. Weil die Friedhöfe werden voll und dann muss man sie leeren und das ist nicht so toll. 5 times Krematorium. Das ist nicht so schlecht. Wie groß ist das? Und das gerade hier machen zu der Polizei. Das sieht eigentlich noch schön aus. He? Da waren schon die Leichenwagen raus. Das scheint zu funktionieren. Gut. Wasser brauchen sie noch. Haben wir natürlich wieder mal vergessen. Und damit wir es nicht nochmal vergessen, machen wir gerade die ganze Insel. So, gut. Jetzt schauen wir mal da hin. Da ist es sich langsam am Füllen. He? Jetzt sagen wir, wie viele Leute hier schon gefahren sind damit. Das sieht nicht nach vielen aus. Weil da ein bisschen der Verkehr im Auge behalten, um zu schauen, von wo da die Leute arbeiten können. Was natürlich wichtig ist, wenn man das will, fördern, dass die Leute zu Fuß laufen. Dann muss man ihnen natürlich auch den Weg geben dafür. Und das macht man, indem man so etwas nimmt zum Beispiel. Und jetzt ist es sogar so, dass man ein bisschen schauen muss, wo sie können über die Strasse, weil das ist ein bisschen das Problem, wenn man einfach so eine lange, gerade Strasse hat. Sie können nur bei Fußgängerstreifen über die Strasse. Und ich hatte mal einen Mod gehabt, wo man Fußgängerstreifen platzieren. Vielleicht habe ich ihn immer noch, aber ich weiß es gerade nicht. Build Crossing. Sehr gut. Und da wollen wir das auch nochmal. Weil jetzt können wir nämlich die 2 Wege da so verbinden. Dann wir das macht. Dann vielleicht das kann ein bisschen Kurve drin. So. Jetzt sieht man schon die ersten Leute, die hier rübergehen und hier den Zug brauchen. Was natürlich den ganzen Weg nochmal deutlich kürzer macht, als wenn die Leute hier am Bahnhof kommen und dann hier oben müssen laufen und dann hier arbeiten. Das wird schon rege genutzt, das sehe ich sehr gern. Jetzt werden wir hier sehen, wie viele Leute aus dem Zug aussteigen. Das sind einige. Und jetzt, das ist ganz normal Trainline 2. Die Züge können sich auch verstauen irgendwie. Also scheint es da irgendwie zu viele Züge auf dem Track zu haben. Und darum nehmen wir den raus, den auch und fahren mal mit 2 weiter. Und ich glaube, das reicht für einen Anfang. Und wir sehen ja dann, wie viel es werden. Jetzt stellt sich auch die Frage, wie viele Leute steigen hier um. Es scheint so, als würden die Leute wirklich umsteigen und nicht aus dem Bahnhof rausgehen momentan noch. Also sie kommen hier von dieser Linie, von hier. Ja, sieht man auch, der Bahnhof wird benutzt. Die Linie fahren hier auf und dann steigen sie hier oben um. So, mit dem ist zu rechnen, immer dann, wenn wir noch ein Wohngebiet bauen, dass wir einfach einen Influx von Personen werden haben, die dann temporäre Verkehrsprobleme darstellen, aber das löst sich dann eigentlich relativ schnell auch wieder auf. Jetzt, was ich auch noch heute machen wollte, ist ein bisschen so ein Zentrum bauen, heisst auch ein bisschen Custom-Gebäude brauchen. Jetzt kann man hier nämlich so selber noch ein bisschen Gebäude bauen, die ein bisschen schön aussehen. Zum Beispiel haben wir hier jetzt eine Oper. Ich weiß auch nicht, ob wir die hier stehlen, was wir genau damit machen. Aber für einen Moment, wenn wir sie mal hier stehen, hier will ich auch noch ein bisschen das Terrain anpassen, weil das da gerade ein bisschen eine sehr scharfe Kante ist. Müssen wir den da noch ein bisschen runtermoven. So, und dann hier wieder ein bisschen glätten. So, sieht schon ein bisschen natürlicher aus. Da sieht man immer noch die scharfen Kanten, was es einfach gibt. Ich finde eigentlich, dass die Oper hier sieht ganz gut aus. Ich weiß jetzt nicht, ob ich eher in diesem Ecke so will den Hauptdings machen oder ob ich wirklich hier vorne gehe, aber ich habe das Gefühl, hier vorne ist es fast ein bisschen zu eng und zu klein. Hier haben wir auch schon einen Bahnhof und ich glaube, darum wird hier jetzt erstmal so ein bisschen unser Hochhausbezirk. Hier sehe ich gerade, haben wir Platz für einen Park, was ja auch sehr wichtig ist in diesem Spiel. Dass die Leute glücklich sind, brauchen sie Parks und da muss man schauen, dass man die möglichst viel passieren kann. Ihr seht, das hat einen riesen Einfluss. Auch dann schlussendlich auf den Bodenpreis. Und darum mache ich gerne so in Ecken, wo man eigentlich findet, oh, passt da noch ein Haus an. Eher nicht so diese Sachen da. Fühle ich sehr gerne mit Parks. Und das funktioniert auch ganz gut. So, wenn da schon ein bisschen Betrieb hat, die Leute schreien immer noch nach Abfall. Ich sehe aber, die sind unterwegs. 11 von 15, 15 von 15. 15 von 15, dann müssen wir vielleicht bald aufstocken. Oder was wir nachher machen, ist von hier Strassenverbindung hier überbauen
und dann definieren, dass an diesen Strassen nur genau so Fahrzeuge, also so Servicefahrzeuge dürfen fahren. Das können wir auch machen. So, grundsätzlich mal schauen, 124 in der letzten Woche, das steigt schon mal. Wir haben bald 3000 Leute in unserer Stadt. Alles abgebrochen und neu gebaut. Das geht halt im Moment bis unsere, wie soll ich sagen, bis unsere Citizens genug gescheit sind, damit sie dort arbeiten können. So, wir lassen das Spiel einfach mal ein bisschen laufen und währenddem probiere ich hier mal ein bisschen ein Stadtzentrum aufzubauen. So, an dieser Stelle schalte ich in eine Timelapse. Ich habe das Gefühl, es ist interessanter, den Stadtteilaufbau im Schnelldurchlauf zu sehen. Wenn ihr es seht, tue ich mir zuerst eine Palette auswählen, mit was für Hochhäuser will ich arbeiten. Dann tue ich sie verschieben, wieder an den richtigen Ort, Strassen dazu bauen und dann am Schluss noch füllen. Das Ziel ist, möglichst ein kompaktes Stadtzentrum zu bauen und ich habe das Gefühl, das ist mir gelungen. Wir sehen uns am Schluss von der Timelapse. So, ich glaube, an diesem Ort hören wir mal auf mit der Timelapse und auch mit dieser Episode. Wir sind nicht ganz so weit gekommen, wie wir uns das vorgestellt haben, aber wir sind doch schon relativ weit gekommen. Wir haben unser Stadtzentrum, wir haben einmal unsere Skyscraper-Cluster, wir haben unser Stadion, wir haben ein bisschen amerikanisch hier viele Parkplätze angehauen, damit die Leute hier auch ankommen können. Es hat hier Parkplatz, es hat hier Parkplatz. Ich habe dann möglichst das crowded Feeling geben, wie man es aus amerikanischen Großstädten kennt, mit Hochhäusern, schmalen Strössel dazwischen und viel Beton. Aber es hat auch immer wieder Parkanlagen dazwischen. Es hat Fußwege, wo man durchlaufen kann. Der Bahnhof ist angeschlossen, jetzt auch hintendurch, also man kann hier reinarbeiten jetzt. Hier gibt es auch einen Weg durch, glaube ich, für die Fußgänger. Ja, aber grundsätzlich war es das mal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, ihr seid einverstanden, mehr oder weniger mit dem, was ich baue. Es ist jetzt natürlich am Anfang noch sehr viel Infrastruktur, mit Autobahnen bauen, grundsätzlich Sachen aufbauen. Aber ich finde, wir haben hier doch schon mal Fortschritt gemacht. Jetzt müssen wir halt noch schauen, dass es ein bisschen besser funktioniert und dass dann die Stadt vielleicht irgendwann auch Gewinn abwirft. Das wäre ja auch schön.
Momentan ist das noch ein bisschen utopisch, aber ihr seht, wir haben definitiv Bedarf für noch mehr Residential Zone, also für noch mehr Leute. So, das war es von mir für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Like und subscribe, erzählt es weiter, wenn ihr guten Content findet. Schreibt mir doch in die Kommentare, was ihr gerne würdet sehen. Vielleicht auch speziell, was ihr von dieser Serie gerne würdet sehen. Ich habe das Gefühl, das ist eine von diesen Serien, die ich eher ein bisschen länger weiterspielen, weil ihr seht, wir sind bei Episode 2 und fangen bei 4000 Leuten. Und wie gesagt, das erklärte Ziel ist eigentlich 100'000. Ich hoffe, wir können das erreichen. Das wird sich sicher nächstes Mal noch ein bisschen mehr füllen. Mal schauen, vielleicht werden wir wieder Infrastruktur machen. So, gut, genug geschwätzt jetzt. Also, wie gesagt, like und subscribe. Kommen wir nächstes Mal doch wieder, wenn es heisst City Skylines mit Pablo. Das war eigentlich mal alles. Schauen wir nochmal ein bisschen weiter auf die Stadt und dann war es das von mir. Tschüss zusammen.